Pose, Zitat. In diesen Nächten haben wir uns gefunden. Du, Zauberin der Nächte hinter verhangenen Himmeln und ich, nicht mehr als ein abgehangener Träger jener Krankheit, die wir Mannsein nennen. Rattig, einsam und höchstwahrscheinlich dieses kleine bisschen blauer, als es sich für meine Jahre noch geziemt. Trink von mir, so werde ich flüstern. Ich bin ein See, der nur dir gehört. Eine rumpelig ratternde Maschine aus Draht, Sehnsucht und natürlich Blut. Mein Herz, nichts mehr als die kecke Fassade, hinter der sich die Gewissheit versteckt, dass die Welt halt schlecht ist. Dracula, der feine Gentleman, vom Hashtag Aufschrei gepfählt wurde. Der Mob bemerkte leider, dass auch er Rumäne war und auch mir werden langsam die Haare und die Finger grau, seit ich in Aschenbechern nach den Spuren junger Vögel taste. Drum sei bei mir, solange ich dieses kleine bisschen Zeit noch zu verschwenden habe. So spreche ich. Und du schlägst deine Flügel auf wie Fenster am ersten warmen Frühlingstag, drehst dich um, zuckst mit den Schultern und murmelst: Oh Gott, schon wieder so ein Spinner, der meint, er sei Dichter. So ist es halt, Teuerste. Vergiss Gedichte und ihren Gebrauchswert. Bertolt Brecht war doch auch nur eine bühnengeile Sau und Texte schreiben, um damit in die Unterwäsche kleiner Mädchen zu kommen. Ich bitte dich, dafür brauchen wir doch keine Poesie, nicht? Dafür haben wir doch bereits die Hitparade. Und vergiss am besten gleich die ganze Sprache. Diesen hinterlistigen Bastard, der doch nur darauf wartet, uns an den Nächstbesten zu verraten. Aus Freund mach Feind, aus Opfer Täter mit nur diesem kleinlichsten Verrutschen jener heidnischen Bescheidenheit, mit der wir nach dem Schmelzen der Zeit grinsen. Verzeih, ich wusste nicht, dass deine Mutter schon beerdigt ist. Und ja, das wäre dann wohl nekrophil. Und vergiss doch gleich auch das Herz. Nichts als ein rotes Kämmerlein. Schlecht eingerichtet, materiell vollkommen wertlos und die Aussicht ist beschissen. Hier will ich raus. Um jeden Preis. Liebe, na schön haben wir das hinter uns gebracht und jetzt bezahl mich gefälligst, Schlampe. Natürlich zuckt der Bacillus der Prostitution durch mein jedes Glied. Ich würde selbst Fledermäuse auf dieser Bühne fressen, von irgendetwas muss ich ja leben. Und zugegeben, seit uns die Menschen in der Schule nicht mehr auswendig lernen müssen, bezahlen sie manchmal sogar Eintritt, um uns zu hören. Aber glaubt ihr denn wirklich, dass das für viel mehr reicht als das ÖV-Ticket zum Sozialamt oder den Weg in verstaubte Geschichtsbücher?
Lasst mich bloß in Ruhe mit all diesen Unwichtigtouren. Mit den Heimlifleißen, Reimekrämern, Versmaßzählern, Gänseblümchen zerpflückern und Dada mit dem Teelöffel verabreicher. Auch die leben nicht von Luft und Microsoft Word allein. Und wenn das, was sie gefressen haben, bis auch ihr Ego satt war und wieder rauskommt, glaubt ihr wirklich, das riecht dann nach Rosen? Wie sagte schon Shakespeare, Scheiße bei jedem anderen Namen, nicht? Hardcore, im Kern des Herzens. Den Dichter, der es dort noch spürt, mittendrin, der sich vor euch hinstellt, weil er einfach keine andere Wahl mehr hat und ausruft, es ist eine bodenlose Frechheit, uns unter Missbrauch der Sprache jede Wahnidee vom Müllhaufen der Geschichte als Willen des Volkes anzudrehen. Ja bitte, wenn es hier irgendetwas zu schließen gäbe, um die Zukunft Europas zu sichern, dann sind das wohl nicht unsere Grenzen, sondern die Schandmäuler von Roger Köppel, Frauke Petri, Marine Le Pen und HC Strache. Das ist Sicherheit! Aber das ist euch dann doch ein bisschen zu konkret, nicht? Dafür kauft keiner eine Frontseite. Dann doch lieber abstrakte Poetrei. Und seht ihr, nur deswegen dehnen wir die 20 Minuten zur Ewigkeit. Als stumme Bewahrer jener Wahrheit, dass die Welt halt schön ist. Egal mit wie vielen Arschlöchern wir sie uns teilen müssen. Ja bitte, ist denn die Süße der Nachtigall etwa nur für den Zoo gemacht? Gehört das Mondlicht nur noch in den Fernseher zum Staffelfinal von Game of Thrones? Den Mohn in Blüte, kennt ihr den nur noch aus dem Medizinschrank auf Rezept? Poesie, das ist nicht, was wir tun und wie wir handeln. Das ist nicht die Frage, wo das ist, wie laut es schallt und wer danach beleidigt ist. Poesie, das ist ein Blickfeld, den geheimen Namen einer Katze in einem Schaufenster zu erkennen. Nicht mit dem Strom schwimmen, doch so lange über ihn deine Tränen auszugießen, bis du den Fluss bestimmst. Magie, meine Freunde. Nicht die Kunst, die Welt so zu machen, wie sie uns gefällt. Nein, das kann jeder Trottel. Doch es zu sehen, wenn nur für einmal ganz die Fäden, die verbinden, die Schleier jener babylonischen Gefühlsverwirrung, die wir Liebe nennen, das Leben, den Tod und all das dazwischen, das ist sie. Unser Zauberspruch. Unser Grimoire der alten Träume. Aber natürlich, darüber schweigen wir. Sonst flüstern sie wieder andächtig Rimbaud und Bukowski und klatschen, als ob das hier Theater wäre. Und ist dann bei all dem Schweigen alles, was wir schreiben, was wir sprechen, nur ein banaler Abklatsch dessen, was wir lieben, was wir wissen. Dieser Welt, der Einzigen, der Schönen. So ist es eben doch ein Akt der Poesie.